Hallo zusammen. Einen Song muss ich zum Abschluss des Wochenendes noch loswerden. Und zwar hat mich der Siggi aus Leonding bei Linz in Österreich angemeldet. Er würde gerne den Titel I Almost Lost My Mind interpretieren. Er hat den von Pat Bone gehört. Ich musste dann mal an YouTube nachhören, was das für ein Titel war. Dann kam mir der Titel auch wieder bekannt vor. Das ist ein einfaches Stück, besteht nur aus relativ wenigen Takten. Das wird dreimal wiederholt. Registrieren, lieber Siggi, war gar nicht so schwierig, weil es gibt den 40er Swing Ballet in der Gruppe Easy Listening. Und das Ganze in Tempo 70. Hier meine Interpretation. I Almost Lost My Mind. Pat Bone. Ich bin genau. Ich bin genau. Ich bin genau. Zeit Musik Musik Herzliche Grüße nach Österreich.